Unter dem Menüpunkt Wasserzeichen haben Sie einmal die von uns voreingestellten Wasserzeichen. Dort ist immer zum Start auch schon direkt eins aktiviert, damit Ihre Bilder in der Online-Galerie immer kopiergeschützt sind. Wenn Sie das Wasserzeichen verändern möchten, dann klicken Sie einfach auf das jeweilige Herz und speichern das Ganze im Anschluss. Sie können sich hier jeweils eine Vorschau des entsprechenden Wasserzeichens anschauen. Über Plus neues Wasserzeichen können Sie sich auch Ihr eigenes Wasserzeichen erstellen. Sie können sich insgesamt bis zu drei eigene Wasserzeichen anlegen, wenn Sie möchten. Also wenn Sie für unterschiedliche Kunden unterschiedliche Wasserzeichen haben möchten, dann können Sie hier dem einen Namen geben. Sie haben die Möglichkeit, Ihr eigenes Logo als PNG-Datei mit transparentem Hintergrund hochzuladen und dies zu nutzen. Oder Sie erstellen sich einfach über den Text ein Wasserzeichen. Sie können dann hier noch die Schriftart ändern, die Größe, die Position, Farbe, schwarz oder weiß. Und auch die Intensität der Sichtbarkeit. Und dann können Sie auch noch einen Raster über das gesamte Bild legen. Am sichersten wäre zum Beispiel das hier mit den kurvigen Linien. Anschluss dann das Ganze speichern. Und jetzt haben Sie hier Ihr eigenes Wasserzeichen angelegt und könnten sich davon dann auch eine Vorschau anschauen. Und jetzt schauen Sie mal an. Jake.